America, we drive on the right side of the road. In England, we drive on the left side of the road. In Russia, road is the road. Drive where you want. Einfach zusammen nach den Schafen. Ich brauch keine Hilfe. Ich kann sie auch ganz alleine finden. Ganz allein? Bist du sicher? Ich lasse nicht hören, Kirche. Ich schwitze und weiß das jetzt gleich, was ich tue. Also legit nicht so. No smoking. Amına kodum und was jetzt lan? Al. Sektir git. Wer bist du, dass du mir sagst, ich darf nicht rauchen? Another highway is going to be really useful. Yeah, but I'm not done yet though. Wait, you're not done building it? Herzlich willkommen zu einem neuen Video von uns. Nala reagiert heute auf eure Beziehungsprobleme. Und ich will auch direkt sagen, los geht's. Außer du willst noch was sagen. La gallina se tiró y este man se la va a robar. Oye, dice que papá Era huevado. Ey, yo no acabo de ver eso. Don't fucking go in my closet! Bruder, Wallah, Billah, ich hab übelste Mädchen gefunden, la, Wallah, die ist voll krass, la, Wallah, Billah, ey, Wallah, kommst nicht drauf klar, Lan. Du Peach, das ist meine Schwester. Més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara... Einer zu mir sagt Hurensohn, sag ich, ja, du hast recht. Ja, ist so. Was? Warum? Die war eine Hure. Wenn du Stress willst, ja, dann komm doch. Ohne Fäuste, ohne Treten. Und ich hol meinen Vater mit dazu dann. Ich schwör auf meine Mutter, wer diesen Blitzer gesprayt hat, nee, ich küsse sein Auge, Wallah, Billah, der hätte mich, ich glaub 30, 40 zu viel geblitzt, Alter, Wallah, ich küsse sein Auge. Ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Digga, nicht hier, nicht hier. Nein, nicht hier. Geh andersrum. Geh so rum. Hier. Ajay. Wer redet mit mir? Ich, hier. Du musst dahin, ja. Du musst dahin. Danke, ja, genau.